Meinst du, dass sich jemand so heimlich verbergen könnte, dass ich ihn nicht sehe? Spricht der Herr. Bin ich es nicht, der Himmel und Erde erfüllt? Spricht der Herr. Meinst du, jemand kann sich vor Gott verstecken? Warum verstecken wir uns vor Gott? Da sind die einen, die Böses tun, die nicht gesehen werden wollen, die hoffen, dass Gott nicht sieht, was sie tun. Da sind die anderen, die nicht tun, was Gott von ihnen will, vielleicht weil sie Angst haben. Ich denke da an Jona, der vor Gott wegläuft, weil er sich nicht in die große Stadt Ninive traut. Und dann verstecken sich Menschen vor Gott und den Menschen, weil sie sich so klein und so schwach und so elend fühlen. Ich möchte nicht, dass mich jemand so sieht, denken und sagen sie, und wollen sich auch vor Gott verstecken. Der Satz Gottes, gesagt durch den Propheten Jeremia, dieser Satz, der uns heute durch den Tag begleitet, er kann etwas Drohendes haben. Der liebe Gott sieht alles, also benimm dich ordentlich und denke nicht, dass dein böses Tun verborgen bleibt. Aber da ist auch die andere Seite. Gott sieht dich, auch wenn du dich klein und schwach fühlst. Gott sieht dich, da wo du an deine Grenzen kommst. Gott sieht dich auch an den Stellen, die du am liebsten vor den Menschen, vor dir selber und auch vor Gott verbergen willst. Dieses Gott sieht dich, ein liebevoller Gedanke. Gott nimmt dich wahr. Er hört dein Schreien, er hört dein Stöhnen, er sieht deine Schwäche und er ist bei dir. Dort im Dunkel, wo du dich versteckst, auch dort ist Gott gegenwärtig. Unmittelbar vor unserer Losung steht ein Satz, der leider heute nicht unsere Losung ist. Bin ich nur ein Gott, der nahe ist, spricht der Herr, und nicht auch ein Gott, der ferne ist. Da stecken zwei Erfahrungen drin, Gott, der fern ist. Da ist zum einen die Erfahrung, dass wir immer wieder mal erleben, dass wir uns selber von Gott und den Menschen alleingelassen fühlen. Wo ist denn Gott, wenn uns Schlimmes passiert? Und das andere ist die Erfahrung, dass wir selber uns manchmal fern fühlen und Gott nicht nur im Zentrum, sondern auch am Rand zu finden ist. Gott ist nah und Gott ist fern. Das, was uns das Leben schwer macht, es ist nicht fern von Gott, sondern auch dann ist Gott nahe. In dem, was uns das Unglück erleben lässt, auch in dem ist Gott nahe, nicht nur in dem, was uns glücklich macht. Und Gott ist uns nahe, auch dann, wenn wir uns vor uns selbst, vor anderen Menschen oder vor ihm verstecken wollen. Gott ist bei uns immer. Amen. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, am Grund aller Fragen bist du, bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht, bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht, hast du für mich gewacht. Nähme ich Flügel der Morgenröte, bliebe am äußersten Meer. Schliefe ich ein im Reich der Toten, würde statt Nachtlicht um mich sein. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, im Arm meiner Mutter bist du, bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht. Bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich gewacht. Sitze ich da oder leg mich nieder, mache mich auf und
und ich seh. Meine Gedanken kennst du von Ferne, weiß ganz genau, wohin ich geh. Du bist da, du bist da, bist am Anfang der Zeit. Das Rätsel des Lebens bist du, bis am lichten Tag im Dunkel der Nacht hast du für mich schon gewacht. Bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht hast du für mich gewacht. Stehe ich jaunend am Strand und träume, zähle die Körner im Sand. Lote ich aus die Meerestiefe, sehe hinaus ins Sternenhaus. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, auch jenseits der Sterne bist du. Bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht hast du für mich schon gewacht. Bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht hast du für mich gewacht. Bewahre mich vor dem naiven Glauben, es müsste im Leben alles glatt gehen. Schenke mir die nüchterne Erkenntnis, dass Schwierigkeiten, Niederlagen, Misserfolge, Rückschläge eine selbstverständliche Zugabe zum Leben sind, durch die wir wachsen und reifen. Amen.